Das links wäre ich, weil ich schnarch die Bude voll, also das ist nicht mehr feierlich. Ich weck mich sogar manchmal selber auf. Yo, Leute, herzlich willkommen zu einer neuen Reaction hier auf Alles Alex TV. Wir schauen uns an von Satahugo Influencer raus aus Stadien. Rein da. Ich passe jetzt mal auf bei Wortwitzen, dass die nicht zu flach sind, weil die droppe ich ja nur so zwischendurch. Bisschen so aus Spaß, halt mal so alle 2 Stunden. Aber genau so einen gedroppten Joke, also so Ü80-Joke, wurde jetzt wieder bei Satahugo mit eingebunden, direkt ins Intro. Aber damit du schon mal einen Vorgeschmack haben kannst, auf die Schattenseite. Bro, und das ist halt wieder das Ding, ne? Ich muss sagen, wir haben gestern mit Rohat eine Tierliste gemacht, von humortechnisch. Und ich finde, Adam hat wirklich einen geilen Humor. Aber das ist das Ding, wo ich sag, hier geht's Richtung Mario Barth. Geiler TV, Adam. Finde ich lustig. Wie er situativ sein Humor wendet, ist schon witzig, aber ist halt auch sehr trocken, weißt du. Maximale Belastung 4G. Leute, wir können das gar nicht fahren. Ich stream nämlich mit 5G. Was läuft? Willkommen zum... Habe im letzten Video noch gesagt, ja, ist wahrscheinlich an mir vorübergegangen, der Humor, aber okay, der war, ja, sind halt diese typischen Dad-Jokes, ne? He was upset that his big brother wasn't waking up. Das ist Max Schradin, das bin ich. Stimmt. Du musst mal kurz mitkommen. Du musst kommen. Was ist das denn hier? Also für mich, wenn ich irgendwann mal bei sowas mitmachen sollte, würde es für mich, und da bin ich auch wirklich schlimm, daran scheitern, mit anderen Menschen zusammen in einem Zimmer zu schlafen. Das links wäre ich, weil ich schnarch die Bude voll, also das ist nicht mehr feierlich. Ich weck mich sogar manchmal selber auf. So, wenn ich kurz vorm Einpennen bin, ich fange an zu schnarchen und wach dann davon selber auf, weil ich so hart schnarch. Nein. Oh, ich hab mich voll geschissen. Ich hab in die Hose geschissen. Lass alle Decken runter. Das war richtig ekelhaft. Wenn ich das Ding hier hochmache, dann steht die Luft hier drin. Das verbrennt dir. Ah! Der Arme. Das war ein Versehen. Oh, Alter, ich hab mich so erschrocken. Einen herzlichen guten Morgen. Ich bin wieder mit Jofi im Bus und fahren der Truppe hinterher Richtung München. Kommt man hier als Fußgänger irgendwie durch? Das ist schon richtig assi, wenn wir da nicht lang gehen, oder? Oh mein Gott, Bro. Das habe ich, glaube ich, auf TikTok gesehen. Da haben auch so viele geschrieben, die armen Bauarbeiter jetzt nach dem Wochenende dürfen alles nochmal neu machen. Weil diese Streifen, die man hier sieht, das ist ja von den Rollern von denen, oder? Das müsste von den Rollern von denen sein. Alter, die Armen. Möchtet ihr schon was zum Trinken bestellen? Ja, bitte. Für mich eine große Cola Zero, bitte. Wir haben nur normale Cola. Normale Cola? Cola! Cooler! Boah, ich würde mir You Never Walk Alone heute im Stadion wünschen. Oh Mann, oh Mann. Einfach hier rüber. Gut gemacht, Noah. Danke. Ich habe auch noch nicht einen Unfall gemacht. Ja, Noah. Das ist kein Unfall, war geplant. What? Oh. Alles gut? So, mach. Ja! Völlig losgelöst von der Erde. You win! Deutschland. Die Scooter-Tour. I'm gonna say 5-0 Germany. But you're having fun and that's good. That is the main thing. Bring it, have fun. No Scotland, no part. But we control mankind. Ist das jetzt das 1000. Maskottchen-Interview, bei dem ich versuche, ein Maskottchen anzureden und das Maskottchen kann nicht antworten? Jawohl! Ich werde mich als offizielles EM-Maskottchen verkleiden. Guckt euch Albert den an, Digga. Also, Bro, das ist kein Adam, Digga. Der sieht aus wie eine Kartoffel mit Augen. Das ist so scheiße, Digga. Ich will das kaufen und damit auf eine Sexparty gehen. Also, wir haben uns ja gestern das erste Mal erst gesehen. Ich glaube, du bist so ein extremer Perfektionist, oder? Auch so ein richtiger Hustler hinter den Kulissen. Oh, außer im Bett, da lass ich mich gehen. Alles klar. Magenta Cubes, Bro. Hier ist Jason Derulo. Der Clip ist auch wild. Aber was kann ich jetzt hier noch machen? Oh, sorry, sorry. Ich Ja, du hast close. Du warst unsichtbar gerade. Nein, ich sehe dich nicht. Schau mal, Tone sehe ich ein bisschen. Ja. Wir sind auf dem Fernsehturm! Ich hab dann zum Glück noch das denn Tickets Geiles? bekommen von ESN. Ihr habt's ja gesehen. Das war krass. Da waren Leute wieder so sauer Influencer. Ihr habt's ja Kann man da so mäßig Torwand schießen? Ah, okay. Ja, der ist hier so fest und dann kickst du einfach dagegen und dann wird's digital übertragen. Okay. Das ist geil. Wir sind auf dem Fernsehturm! Ich
habe dann zum Glück noch Tickets bekommen von ESN, ihr habt es ja gesehen. Das war krass. Da waren Leute wieder so sauer, Influencer raus aus Stadien. Leute, in den Logen, wo ich war, waren so schmierige Anzugträger mit zurückgegelten Haaren. Willi und ich wurden so aggressiv, da war so ein fetter Wichser, der sich für den krassesten gehalten hat. Der hat nicht einmal hingeguckt. Deswegen fickt euch heftig für die Leute, die sagen, wir sollen raus. Wir waren so heftig krass im Fußballfieber. Freunde, ich bin hier gerade beim Eröffnungsspiel von Deutschland und guckt euch diesen Mann an. Die EM-Eröffnungsshow war so kacke. Ja, also wirklich, jetzt mal ganz im Ernst, hättest du einen Monat vorher Zeit gehabt, hättest du das mit 4 Klässlern hinbekommen. Aber das war wirklich wie eine Schulaufführung von kleinen Kindern. Das Ding hier, das war doch Highlight als Kind im Kindergarten. Ja, wenn man da so runterrennen durfte, das war richtig nice. Moment, mach ich mal kurz Fenster zu. Oh, sorry. Sorry. Passt aber auch zu Fußball, ne? Bier trinken. Sorry. Der Kartoffelmann und Musiala. Stell dir vor, du spielst dein Leben lang Fußball und bist dann aber einfach deutschlandweit nur bekannt als der Typ, der das Kartoffel-Ranking gemacht hat. Normale Kartoffeln. Ich würde sogar sagen auf die 1. Meine Frage war das nochmal? Ich habe vergessen, was ich sagen wollte. Die werden dafür bezahlt, Chef. Er hat 50 € gewettet. Auf ein 4:1. Deutschland. Weil ich sage ehrlich, ich würde es schon gönnen. Aber ich glaube, es passiert nicht. Leute, fangt an mit Sportwetten. Hier, der erste schreibt Sportwetten, so dumm. Wer zu Tipico geht, wenn man ein Scheinchen macht. Jetzt harmlos, der ist doch noch mit einem Scheinchen. Ja, wer macht das? Sind Sportwetten. Mach das ein bisschen knackiger, das Ding. Knackiger? Ja. Are you moving to Germany for a whole month, chap? Are you moving to Germany? We here in Germany. Come on, Germany. Give me a high five. Deutschland ist... Oh, come on. Oh, Digga, komm mal. Fratzo. Internet ist hier. Das Internet ist für uns alle Neuland. Salam alaikum, Habibi. Take me to the best donor spot, bro. Ich weiß nicht, ob ihr das fühlt, aber ich habe so viele Fragen. Donor time! Der Sommer kam. Und Berlin war der schönste. Ja, wie kam die Konstellation zustande, ja? Aber ist cool. Platz auf Erden. Where's that donor at? Come on, boy, I can't wait for this donor. Kann man so heiß auf Döner sein? Bismillah, donor time! Ja, Digga, das unterhält die Leute ja auch maximal, dieses Rumgehüpfe, Rumgeschrei. Das ist ja das, was die sehen wollen. Hier ist ruhig, gechillt. Aber eigentlich müsste man 24/7 im Stream. Oder halt sowas. Da würde ich mich so aufs Maul legen. You wanna try to cut some meat? Yeah, let me cut some meat. Let me cut that meat. Oh mein Gott. Was? Ich glaube, der Besitzer bereut es gerade ein bisschen. Es ist ja gar nicht so einfach, Dönerfleisch zu schneiden. Ne? Das sieht immer so easy aus, wenn die das machen. Aber das ist gar nicht so chillig. Also was heißt so chillig, aber halt so einfach durchzuführen. Wenn es zu dick ist, dann hast du verloren. Oder er hat den Döner Was da abgeht. Like, how do they know we're here? Like, where are these kids spawning from? Stream Sniper. Die sehen irgendwie eine Ecke, die denen bekannt vorkommt. Zack, innerhalb 5 Minuten weiß man, wo die sind. Das ist ja deswegen auch immer dieses mit dem IRL-Content. Sagen ja auch viele, ja, ist okay, aber schwierig teilweise, ne? Weil du halt einfach gestreamsniped wirst. Gerade als großer Streamer. Nennen wir es mal Influencer. Ich vertraue ihm nicht, dass er Auto fahren kann, ne? Komm, er schneidet sich nicht an. Er fährt wie ein Gangster. Man denkt, er hat noch gleich noch eine Knarre in der Hand, ja. Bruder, wie fährt er? Guck mal, er hat Handy am Steuer. Handy am Steuer, nicht angeschnallt. Der Bruder gerade das deutsche System. I haven't actually tallied a score up yet, but I have enough negatives on here. I can definitely say that I'll have to fail you. I know him. Speed, I have 2 kids. Hey, oh my God! Bro, what the f was that?
Scheiße. Fick dich, ich gehe jetzt ins Wochenende. Oh, jeder Mensch immer, wenn irgendwas nicht klappt, wie es soll, und man sich eigentlich extrem viel Mühe gegeben hat, dann kommt dieser Satz, fick dich. Wieder ein sehr unterhaltsames Video, hat mich gut abgeholt, obligatorische Like Ease da, bitte auch auf YouTube machen. Bis dahin, tschüss. Alles so echt, ist immer noch da, immer noch mit Zeilen, die locker machen.